Und ich schwör's hier, ich weiß nicht, wer Tiger ist. Ich kenn keinen Tiger. Und der schreit mich schon an und sagt, bist du behindert Tiger, Alter? Ich sag, ich kenne keinen Tiger. So, ich weiß nicht, wer das ist. Und es glaubt mir immer keiner. Ich höre schon immer. So, seitdem wir uns kennen, sag ich immer, ich hör keinen Hip-Hop. Ich höre auch keinen Hip-Hop. Ich kenne Tiger nicht. Ich kenne auch nicht Drake, die Krake. Kenn ich auch nicht, Dicke. Will ich auch nicht kennenlernen. Ich kenne mal Room 5. Das Album war scheiße, aber ich kenne mal Room 5 und ich höre mal Room 5 gerne. Und sonstiges. Aber ich höre keinen Hip-Hop und ich will mir das auch nicht anhören. Nee.